Also komm, zeig mir Ja, doch mal also den wir haben Tanzschritt, einfach den du mir beibringen. Genau, also es kommt immer wieder mal im Stück drin vor. Quasi. Es wird immer schön geklatscht und manchmal geht es ein bisschen auf. Und mit den Füßen tust du eigentlich so ein bisschen, wie wenn du dringend auf das WC Genau. Das wäre dann eher so oder? Ja, nicht schlecht. Ist das so schnell, ne? Ja, etwa. Ja, hör auf. Kannst du eh. Kurz da. Ja, nein, nicht drei oben, nur Ja, ich weiß. Schlag. Es ist so, der Kurte ist ein frecher Typ aus dem Wedding. Basically animiert er die Leute zum Mitlachen. Ringa, Ringa, Ringa. Ja, Das ist das aber kommt gut. viel weiter rauf. Ring. Watch, Nein. So, jetzt du. Der ist da ist er, Du musst glaub immer so schön den Vibrato drin. ich. Ja. Also ich würde jetzt mal sagen, Tanzschritte Länge. Gesanglich die Töne treffen, hast du ja selber gesagt. Lachen kann ich auch. Es längt, oder, für mitzumachen bei Berlin Berlin, oder? Wir läuten ihnen an. Wir läuten dir an. Don't call us, we call you. Super, ja, das kommt gut.